Lass mich hinauf, weil ich herauszufriere. Ihr armer Teufel kommt herein, ab in die Küche zum Wärmen. Dreh mich kurz um, um abzusperren. Schon hör ich's oben lärmen. Ich lauf die Stufen auf, ihr Wild. Tatsächlich vor mir jenes Bild, all meine Bücher durcheinander. Der Kerl steht da, in meinem Gewand.